Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Der Frieden Allahs sei mit Ihnen. Wir sind die Ahmadiyya Muslim Jamaat, die an den verheißenen Messias al-Islam, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad aus Qadian glauben. Unser Motto lautet: Liebe für alle, Hass für keinen. Der verheißene Messias al-Islam, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad aus Qadian, sagte, dass Allah von uns Muslimen nur zwei Dinge abverlangt. Einmal, dass man zu Gott findet, und zweitens, dass man der Schöpfung